अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدًا عبده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला के फजल से जमात अहमदिया ऑस्ट्रेलिया का Durch die Gnade von Allah beginnt die Jalsa Salana der Jamaat Ahmadiyya Australien und ich habe die Möglichkeit, nach 7 Jahren hier an der Jalsa Salana teilzunehmen. Diese Jalsa Salana, deren Gründung vor ungefähr 123 Jahren durch die Hand des verheißenen Messias al-Islam geschah. Die erste Jalsa Salana fand vor ungefähr 123 Jahren statt, welche in einer kleinen Stadt namens Qadian im Punjab in Indien begann und in welcher nur 75 Menschen teilnahmen. Heute finden diese Jalsas an vielen, vielen Orten auf der ganzen Welt statt, mit eingenommen große Länder und kleine Länder, reiche Länder, arme Länder. Es gibt keinen Kontinent auf der Welt, in welchem diese Jalsa nicht stattfindet. Sicherlich sind diese Jalsa Salana, es war für sie bestimmt, dass sie auf der ganzen Welt, in jeder Ecke der Welt, in jedem Land der Welt stattfinden würden. Denn der verheißene Messias al-Islam sagte, glaubt nicht, dass diese Jalsa Salana eine Kleinigkeit ist. Vielmehr ist das ein Ding, welches auf göttliche Vorherbestimmung beruht. Und Allah hat mit seiner eigenen Hand den Grundstein dieser Institution gelegt. Die Jalsa Salana auf der ganzen Welt dient nicht nur dazu, dass Leute zusammenkommen, sondern es ist ein Beweis für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam, für die Wahrhaftigkeit der Ahmadiyyas und für die Wahrhaftigkeit der Prophezeiung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und Gott hatte versprochen, وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ, unter den letzten von ihnen, die sich ihnen noch nicht zugesellt haben. Das ist eine Manifestation dieser Prophezeiung. Und die Worte des verheißenen Messias al-Islam, dass der Grundstein dieser Institution durch Gottes Hand
geschah, sind nicht nur Worte, sondern heute zeigt jeder Tag, der aufgeht, dass diese Worte des verheißenen Messias al-Islam mit der Hilfe von Allah in Erfüllung geht. Die Menschen verlangen nach Zeichen für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias. Wenn die Leute die Augen nicht verschließen würden, wenn sie nicht sich selbst verschließen würden, dann wäre es sogar ausreichend, dass diese Salana ein großes Zeichen für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias sind. Jede Salana, die vor 123 Jahren in einer kleinen Stadt namens Qadian begann, findet heute in jedem Kontinent der Welt statt. Auch in diesem Kontinent und in diesem Land und in der großen Stadt dieses Landes, welche tausende Kilometer entfernt ist von dem ursprünglichen Ort Qadian. Und tausende Männer und Frauen und Kinder nehmen an dieser Jalsa Salana teil. Und diese Jalsa fand vor einem Monat mit großer Würde in der Hauptstadt jenes Landes statt, welche eine große Zeit lang Indien regiert hatte und dessen Herrscher und Priester damals dem verheißenen Messias al-Islam viele Prozesse machten, ihn ins Gericht zerrten. Aber heute kommen die Herrscher und die Führer jenes Landes, sogar Priester dieses Landes, können nicht ohne diese Bekenntnis leben, dass die Botschaft der Ahmadiyyat eine Botschaft ist, welche die Menschen vereinigt, welche eine Botschaft der Liebe, der Brüderlichkeit ist. Und diese Botschaft muss sich in der ganzen Welt verbreiten, genauso USA, welche als große Macht der Welt gilt. Auch die Führer dieses Landes müssen zugeben, dass die wahre Botschaft des Islam in der Ahmadiyyat zu finden ist. Und nur durch die Ahmadiyyat haben wir erfahren, was die wahre Botschaft des Islam ist. Diese Jalsata dienen zum einen der erzieherischen und wissentlichen Erweiterung der Ahmadis und auf der anderen Seite führen sie dazu, dass auch Nicht-Ahmadis die Schönheit des Islam akzeptieren müssen, und so geht die Prophezeiung des verheißenen Messias in Erfüllung, in welcher er sagte, dass diese Jalsa Salana eine göttliche Institution ist, eine Institution ist, die den Islam verherrlicht, die der ganzen Welt zeigt, was die Herrlichkeit des Islam ist. In dieser Zeit sind die Nicht-Ahmadis kommen nicht umhin, um zu bezeugen, dass das die wahre Lehre ist. Und wie groß muss ein Ahmadi seine Verantwortung nun verstehen? Wie groß ist die Verantwortung eines Ahmadis? Sie ist viel größer als diese Sachen, die wir eben besprochen haben, nämlich an diese Jalsa Salana teilzunehmen und sich wissentlich, erzieherisch, moralisch, spirituell um ein Vielfaches weiterzuentwickeln. Der verheißene Messias al-Islam hat über die Ziele der Jalsa gesagt, dass die Teilnehmer der Jalsa in Taqwa, in Gottes Nähe voranschreiten sollen. Diese Jalsa soll in euch eine Veränderung herbeiführen, sodass ihr Gott fürchten möget
Ihr sollt gutmütig, liebevoll miteinander, brüderlich miteinander sein und ein Vorbild in dieser Hinsicht sein. Ihr sollt ein Vorbild an den Tag legen, was Brüderlichkeit angeht. Ihr sollt demütig, selbstlos sein. Ihr sollt in euch einen Eifer für den Dienst an den Glauben Allahs entwickeln. Und durch diese Jalsa Salana sollt ihr eine lebendige Beziehung zu Gott aufbauen. In den Tagen der Jalsa Salana sollt ihr die Versprechen, die ihr mit dem Treuegelübde geleistet habt, erneuern. Und ihr sollt nicht nur Gottes Pflichten erfüllen, sondern auch die Pflichten gegenüber Menschen erfüllen. Und der verheißene Messias sagt, was habe ich mit solchen Leuten zu tun, die nicht mit Aufrichtigkeit die Gebote des Glaubens nachgehen, den Geboten nachgehen? Das sind große Aufgaben, die ein Ahmadi hat. Der verheißene Messias ﷺ hat eine große Mission und einen großen Sinn mitgebracht. Wenn wir seinem Bett treu bleiben wollen und diese Mission, die er gebracht hat, erfüllen wollen, dann ist es notwendig, dass wir die Lehren, die er gegeben hat, befolgen, die er uns gegeben hat, die er gebracht hat. Wir müssen dann also jene Erwartungen erfüllen, die er an uns gestellt hat. Und wir dürfen nicht denken, dass wir Ahmadis sind und so unseren Sinn schon erlangt haben. Nachdem wir Ahmadis geworden sind, ist es wichtig, diese Dinge, diese Bedingungen, diese Erwartungen zu suchen, zu erfüllen, die der verheißene Messias al-Islam formuliert hat und an uns gestellt hat. Diese 3 Tage der Jalsa Salana sind eine Möglichkeit, eine gemeinsame spirituelle Erfahrung zu machen. Deswegen ist es wichtig, in diesen 3 Tagen vor allem insbesondere zu suchen und durch diese Programme zu suchen und zu schauen, was ein wahrer Ahmadi ist, und wir sollten versuchen, zu einem wahren Ahmadi zu werden. Wir müssen uns selbst überprüfen, untersuchen, und ich möchte heute einige Dinge vor Ihnen legen, die diese Niveaus und diese Ränge uns zeigen, welche die Erwartungen des verheißenen Messias al-Islam waren, die Erwartungen, die er an uns gestellt hat. Eines der Ziele der Jalsa Salana, die der verheißene Messias nannte, war, damit die Teilnehmer Taqwa in ihren Herzen erlangen. Was ist Taqwa? Darüber hat der verheißene Messias al-Islam gesagt, Taqwa ist nichts Kleines. Durch Taqwa habt ihr die Möglichkeit, gegen den Teufel anzutreten, welcher durch seine Kräfte versucht, die Herzen der Menschen zu erobern. Diese Dinge, die in Form von Nafse Amara, also jener Zustand des Egos, der den Menschen zur Sünde führt, welcher den Menschen dazu verleitet, nicht die Gebote Gottes einzuhalten, sondern den Unverschämtheiten des Teufels nachzugehen, die teuflischen Dinge anzunehmen. Der verheißene Messias sagt also, dass das der Teufel ist, der euch versucht zu verleiten, zu verführen. Die menschlichen Kräfte, den teuflischen Kräfte, die den Menschen dazu verleiten, wenn diese nicht erobert werden, dann werden sie den Menschen zu ihrem Diener machen. Der verheißene Messias sagt, selbst die Vernunft und das Wissen eines Menschen kann dazu führen, dass er den teuflischen Dingen nachgeht, weil es auch oft der Fall ist, dass diese Vernunft und dieses Wissen selbst zum Teufel wird und den Menschen etwas suggeriert. Dann sagt der verheißene Messias, die Aufgabe eines gottesfürchtigen Menschen ist, eines Muttaqi ist, dass er diese Dinge besiegt. Dass er also diese Kräfte, die er von Gott bekommen hat, dass er sie richtig einsetzt, dass er sie zu den für sie bestimmten Zielen einsetzt. Und das ist Taqwa.
Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, für unsere Jamaat ist es wichtig, dass sie insbesondere Taqwa annimmt, vor allem auch deswegen, weil sie einer Person angehörig sind und das Bad jener Person geschworen haben, welcher vorgibt, ein Gesandter Gottes zu sein, damit jene Menschen, die in ihren Herzen Götzendienst oder andere Dinge besitzen, dass sie erlöst werden von diesen Dingen. Wenn wir also nach dem Bad uns nicht spirituell verändern, dann haben wir das Ziel nicht erreicht, wofür wir das Bad gemacht haben. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam an einer anderen Stelle als Ermahnung, und der verheißene Messias sagt, es ist wichtig, dass sie Taqwa erlangen, denn Taqwa ist eine Sache, die man als Essenz des göttlichen Gesetzes, der Scharia, bezeichnen kann. Und wenn man die Scharia in einem Wort beschreiben möchte, dann ist es Taqwa. Es gibt viele Ränge von Taqwa, aber ein Suchender der Wahrheit muss standhaft sein und diesen Weg beschreiten, diesen Weg der Wahrheit, und er wird so hohe Ränge von Taqwa erlangen. Allah Ta'ala sagt, Allah sagt, dass er die Gebete der Muttaqi erhört. Es ist also sein Versprechen, und er ist nicht jemand, der seine Versprechen nicht einlöst. Denn er sagt, Inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah löst seine Versprechen ein. Aber die Bedingung ist Taqwa. Ein Mensch, der wünscht, dass seine Gebete erfüllt werden, kann nicht herumsitzen und nichts machen. Für unsere Jamaat ist es eine Pflicht, so weit wie möglich Taqwa zu befolgen, damit sie wahre Leidenschaft im Gebet entwickeln. Dann sagt der verheißene Messias, die Kräfte, die der Mensch bekommen hat, wenn er diese einsetzt, dann kann er zu einem Wali werden, zu einem Freund Allahs. Dann sagt der verheißene Messias, ich sage euch ganz gewiss, dass in dieser Umma viele Menschen sind, die aufgrund ihres Lichtes, aufgrund der Wahrheit, die sie besitzen, erfüllt sind. Und kein Mensch soll denken, dass er diese Kräfte nicht besitzt. Er besitzt diese Kräfte, dies zu erlangen. Wir dürfen nicht glauben, dass wir von diesen Segnungen keinen Anteil haben. Dass andere diesen Anteil haben, aber wir nicht. Das ist nicht möglich. Das heißt, der Messias sagt, Allah ist der Gebende, er ist der Karim, er hat ein großes Meer an Segnungen, welcher niemals zu Ende gehen kann. Und ein Suchender wird niemals verloren zurückgehen. Deswegen sollt ihr nachts aufstehen und weinen und beten und seine Segnung suchen. Und ihr habt viele Möglichkeiten zu beten. Im Ruku, im Qiyam, im Qada, im Sajda. Dann habt ihr die 5 Pflichtgebete, Fajr, Zuhr, Asr, Maghrib und Isha. Ihr sollt diese Gebete festigen. Dann gibt es die Gebete Ishraq und Tahajjud. Das alles sind Mittel zum Beten, seine Bittgebete Gott vorzustellen. Dann sagt der verheißene Messias weiter über den Sinn des Gebets, über die Essenz des Gebets. Er sagt, der eigentliche Sinn des rituellen Gebets, des Salats, ist das Dua, das Bittgebet. Und das entspricht der Natur Gottes, denn wir sehen, dass ein Kind, ein Baby weint und die Mutter eilt herbei, um ihn zu stillen, um es zu stillen. Und das ist auch eine ähnliche Analogie zwischen Gott und dem Menschen, diese kann nicht jeder verstehen. Wenn ein Mensch demütig
sich vor Gott niederwirft und sich ihm übergibt und seine Wünsche ihm gegenüber äußert, dann entsteht eine Leidenschaft in dem göttlichen Wesen und die Milch, die göttliche Milch verlangt nach dem Weinen des Menschen. Deswegen muss man ein weinendes Auge vor Gott präsentieren, um diese Segnung zu erlangen. Dann sagt der verheißene Messias, dass es Menschen gibt, die glauben, dass man nichts durch Gebete erlangen kann, und auch heute gibt es viele Atheisten, viele Leute, die meinen, dass Gebete nichts nützen. Der verheißene Messias sagt, einige Menschen glauben, dass man nichts erlangen kann durch das Weinen und Schluchzen vor Gott. Das ist absolut falsch. Solche Leute leugnen das Wesen und die Eigenschaften und die Macht Gottes. Wenn sie etwas Glauben besäßen, würden sie niemals wagen, so etwas zu sagen. Wenn jemand vor Gott kommt und mit wahrer Tauba und wahrer Bitte um Vergebung sich Gott niederwirft, das ist die Bedingung dafür. Das heißt, die Gebote erfüllt, die Gott gegeben hat. Wenn er mit wahrer Tauba zu Gott gegangen ist, dann hat Allah ihn immer gesegnet. Und es ist absolut richtig, wie jemand gesagt hat, dass im Persischen gibt es einen Vers, Ashik Shud ke Yaar behalish nazar na kar. Wie ist dieser Liebende, dass nicht einmal der Freund diesen Zustand des Liebenden gesehen hat? Doch Allah ist da für diesen Menschen, und Allah möchte, dass ihr mit reinem Herzen vor ihm kommt. Die Bedingung ist, dass ihr euch so verändert, dass ihr vor Gott treten könnt und jeden Zustand erlangt, der vor Gott angenommen werden kann. Und ich sage euch die Wahrheit. Ich sage euch die Wahrheit, dass Gott viele Mächte und Kräfte besitzt und unendliche Kräfte besitzt. Doch wenn ihr diese sehen wollt, dann müsst ihr durch ein Auge der Liebe schauen. Wenn ihr wahre Liebe besitzt, dann wird Allah eure Gebete erhören und euch unterstützen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam über Demut und Selbstlosigkeit: Für die Menschen, die Taqwa begehen wollen, ist es wichtig, dass sie ihr Leben selbstlos und in Demut verbringen. Das ist ein Weg zur Taqwa, durch das wir uns selbst besiegen müssen. Wir dürfen nicht stolz und hochmütig sein und durch Wut und Unbeherrschtheit entsteht Hochmut. Denn Wut ist eine Sache, welche dann zum Vorschein kommt, wenn ein Mensch denkt, dass er besser ist als der andere. Ich möchte nicht, sagt der verheißene Messias, dass die Mitglieder meiner Jamaat gegenseitig sich klein oder groß nennen oder hochmütig sind oder einander mit Hochmut anschauen oder denken, der andere sei weniger wert als sie. Der verheißene Messias sagt, Gott weiß, wer klein und wer groß ist. Und das ist ein Zeichen der Hochmut. Es kann sein, dass diese Hochmut immer weiter wächst, wie ein Samen. Dieser Samen der Geringschätzung anderer Menschen. Wenn diese wächst, dann wird sie den Menschen vernichten. Dann sagt der verheißene Messias, es gibt Menschen,
die zwar sehr gut sind zu großen, ehrenvollen Menschen, die aber, der verheißene Messias sagt, groß ist aber jener Mensch, der einen kleinen Menschen liebt, ihm respektvoll gegenüber ist, mit ihm nicht wütend ist, sein Herz nicht verletzt. Das ist ein großer Mensch. Allah Ta'ala sagt, ihr sollt einander gegenüber nicht geringschätzig sein und euch nicht geringschätzig behandeln, denn das ist etwas, was die Menschen machen, die keinen Glauben besitzen. Und ein Mensch, der anderen gegenüber nicht gut ist, wird selbst elend vergehen. Ihr sollt nicht glauben, dass eure Brüder schlecht sind oder klein sind. Ihr schöpft von derselben Quelle und wer weiß, wer von dieser Quelle profitieren wird. Wer weiß, wer mehr Segnungen erlangen wird. Niemand kann aufgrund von weltlichen Maßstäben groß oder klein sein. Groß ist derjenige in den Augen Gottes, welcher Muttaqi ist, welcher ein rechtschaffener Mensch ist. Allah ist allwissend. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam an einer Stelle, Allah kümmert sich um keinen, doch nur um die, die rechtschaffen sind. Ihr sollt Liebe und Frömmigkeit entwickeln. Ihr sollt euch schützen vor gegenseitiger Geringschätzung und sollt nicht über andere lachen. Ihr sollt euch gegenüber respektvoll sein untereinander und ihr sollt ihr sollt eure Brüder so lieben, dass ihre Ruhe und ihr Frieden euch lieber sind als euer eigener. Ihr sollt Allah dienen und Allahs Menschen dienen und ihr sollt gehorsam gegenüber Allah sein. Auf der ganzen Welt verbreitet sich die Allahs Rache. Ihr sollt Allah suchen und ihr werdet Erfolg haben. Habt ihr nicht gesehen, dass ein Gärtner den Boden sauber macht und Unkraut wegschmeißt, um gute Pflanzen groß zu ziehen und zu entwickeln und diese zu beschützen? Und er beschützt sie vor jedem Schaden, doch jene Bäume und Pflanzen, die keine Frucht tragen, diese werden abgeschnitten. Und der Gärtner kümmert sich nicht um diese Sachen, die keine Frucht bringen. Genauso sollt ihr wissen, wenn ihr wahrhaftig seid vor in den Augen Allahs, dann wird keiner euch etwas tun können. Doch wenn ihr euch nicht verbessert und wenn ihr nicht gehorsam gegenüber Allah seid und keinen Versprechen gegenüber Allah leistet, dann wird sich Allah um niemanden kümmern. Tausende Ziegen werden täglich geschlachtet und keiner kümmert sich um sie. Und wenn ein Mensch stirbt, dann und wenn ein Mensch getötet wird, dann kümmern sich Leute darum und fragen, was passiert ist. Deswegen sollt ihr so denken, dass ihr
wenn ihr so seid wie diese Tiere, werdet ihr genauso behandelt werden. Ihr sollt zu wahren Liebenden Allahs werden. Damit euch nicht ein Haar gekrümmt werden kann. Denn ohne Gottes Willen kann nichts passieren. Ihr sollt nicht Feindschaft gegeneinander besitzen. Ihr sollt große Dinge und wichtige Dinge befolgen und wichtige Ziele befolgen. Das ist meine Ermahnung und mein Testament für euch. Ihr sollt liebevoll sein gegenüber euch selbst, einander gegenüber. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam über den moralischen Zustand der Jamaat. Der verheißene Messias sagt, für unsere Jamaat ist es wichtig, dass die sich moralisch weiterentwickeln, denn Standhaftigkeit ist wichtig für sie. Sie sollen wissen, wenn jemand sie schlecht behandelt, sollt ihr liebevoll sein gegenüber diesen Menschen. Ihr sollt nicht rachesüchtig sein. Das ist die Lehre für den Menschen. Das ist das Niveau des Menschen, um Frieden zu schaffen. Und das ist es, was der Welt auch gefällt. Doch wir müssen diese Lehre auch leben. Und der verheißene Messias sagt, es gibt 3 Wesen des Menschen, Amara, Lawama und Mutmainna. Das Nafs Amara, wie ich schon gesagt habe, führt dazu, dass der Mensch seinen inneren Trieben folgt und seinem Ego folgt, schlechte Dinge macht. Doch Nafs Lawama führt dazu, dass er darüber nachdenkt. Der verheißene Messias sagt, es gibt eine Anekdote, in welcher es heißt, dass ein Hund einen Menschen angriff und ein Mädchen fragte ihn, warum haben Sie nicht zurück auf ihn angegriffen, und darauf antwortete der Mensch ist kein Hund. Der Mensch sollte sich nicht wie ein Hund verhalten. Genauso verhält es sich in der spirituellen Welt. Viele Menschen Gottes wurden beleidigt, wurden verfolgt, doch sie verhielten sich wie wahre Menschen. Und unser geliebter Prophet Allahs, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihm wurde Leid zugetan. Doch was tat er im Gegenzug? Er betete für sie und Allah hatte ihm versprochen, dass er sich um diese Menschen nicht kümmern wird und dass sie ihm nichts antun würden. Genauso geschah es. Die Feinde unseres Propheten konnten nichts an der Würde des Propheten, nicht an der Würde des Propheten rütteln, und sie selbst wurden vernichtet. Das ist die Eigenschaft des Lawama, dass der Mensch versucht, sich selbst zu verbessern. Wenn ein Mensch jemanden beleidigt oder ihm Leid zufügt, je mehr ihr euch von ihm abwendet, desto würdevoller werdet ihr sein. Doch wenn ihr ihn angreift und ihm zurückantwortet, werdet ihr diese Würde nicht mehr besitzen und ihr werdet selbst elend sein. Was passiert beim Nafs Mutmainna? Der Mensch strebt nach wahrer Liebe. Er kümmert sich nicht mehr um die Welt. Er ist zwar in dieser Welt, aber nicht von dieser Welt. Er ist in einer anderen Welt. Er lebt in einem anderen Himmel und in einer anderen Erde. Der verheißene Messias sagt, er ist gekommen, um neue Himmel und neue Erde zu schaffen. Und wenn jeder von uns sein Ego
in Zaum hält und sich selbst überwindet, werden wir in Liebe voranschreiten, auf der einen Seite, und wir werden auch neue Wege des Tablighs öffnen. Leider muss ich sagen, dass es einige Menschen gibt, die aufgrund von Kleinigkeiten sich streiten, und auch auf der Jalsa passiert das manchmal. Alle diese Sachen sind Dinge, die die Würde der Jalsa verletzen. Hier habe ich auch einige Beschwerden bekommen, dass viele Familien sich streiten oder andere Leute sich streiten und die Würde der Jalsa verletzen oder von die Jalsa verlassen und vergessen, was sie hier gelernt haben. Deswegen sollen sie immer beachten, dass wir nicht nur vor den Nicht-Ahmadis, vor anderen Menschen geduldig sein sollten, sondern auch untereinander sollten wir geduldig sein. Der Heilige Koran sagt, Ruhamau bainahum, sie sind gnädig einander gegenüber. Das wurde sehr oft im Heiligen Koran auch erwähnt. Deswegen ist es wichtig, dass jeder von uns sich selbst reformiert. Jene Menschen, die sich der Jamaat des Weißen Messias angehören, die der Jamaat des Weißen Messias angehören und sich dementsprechend verhalten, für die hat der Weiße Messias gesagt, Allah hat versprochen für sie, dass er wie Jesus auch versprochen wurde, ihr werdet dieselbe frohe Botschaft bekommen von Allah. Jetzt sehen Sie, sagt der verheißene Messias a.s., derjenige, der sich mir angeschlossen hat und diese Botschaft erlangen möchte, kann das ein Mensch sein, welcher den Nafs Amara folgt, welcher seinem Ego folgt? Nein, das kann nicht sein. Nur jene Menschen, die dieses Versprechen Gottes einhalten, die sich selbst überwinden, dann diese sollen wissen, die sich mir angeschlossen haben und in einem besonderen Maße sich mir angeschlossen haben. Das ist eine Bindung, die nicht nur auf mein Wesen beschränkt ist, sondern auf jenes Wesen bis zu jedem Wesen führt, welcher mich erschaffen hat. Und ich sage, dass diese Sachen nicht nur mit mir zusammenhängen. Und ich hätte überhaupt keine Sorge, wenn das so wäre. Aber diese Dinge sind Dinge, die auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zurückgehen und selbst auf Allah zurückgehen. Deswegen sollt ihr wissen, dass ihr, wenn ihr von dieser frohen Kunde teilhaben wollt, wenn ihr diese erfüllen wollt, wenn ihr solchen großen Fortschritt erlangen wollt, dann sage ich euch, diesen Erfolg werdet ihr nicht bekommen, solange ihr nicht von Lawama zum Mutmainna kommt, zu der friedvollen Seele. Ihr habt euch einem Menschen angeschlossen, welcher der Gesandte Allahs ist. Deswegen sollt ihr ihm zuhören mit dem Herzen und das befolgen, was er sagt, damit ihr nicht zu jedem Menschen gehört, die aufgrund des Verfalls des Glaubens die Strafe Gottes auf sich ziehen. Dann sagt der verheißene Messias a.s., ihr sollt eure Kräfte für Gott aufwenden
Im Hadith heißt es, jene Menschen, die mit Überzeugung beten, diese Gebete erhört Gott. Ihr sollt also beten zu Gott mit Aufrichtigkeit und Wahrheit. Ich ermahne euch, ihr sollt gute moralische Eigenschaften an den Tag legen. Und ein Mensch, der das nicht macht, der soll wissen, dass der Teufel mit ihm ist. Denn die Menschen erfahren die Wahrheit des Islam durch euer Verhalten. Ihr sollt nicht diesen teuflischen Dingen nachgehen. Schaut, es gibt Millionen von Menschen, die auf der ganzen Welt leben. Sind diese Menschen aufgrund des Schwertes zu Muslimen geworden? Nein, das ist falsch. Es sind die Vorzüge des Islam, welche sie dazu bewegt haben. Und von diesen Vorzügen sind die moralischen Vorzüge auch eine ganz besondere. Denn gute moralische Eigenschaften führen dazu, dass man die Wahrheit erkennt. Die Menschen haben den Islam angenommen, weil sie die Vorzüge des Islam sahen. Und viele westliche Gelehrte haben dies bezeugt, dass die Lehre des Islam dazu geführt hat, dass der Islam sich verbreitet hat. Wenn also ihre Taten gemäß den Lehren des Islam sind, wenn unsere Taten und Worte dem Islam folgen, so wie der verheißene Messias das wünscht, dann ist das ein Mittel zum Tabligh. Nicht durch die Pakistani oder Fiji-Leute wird die Anzahl wachsen, sondern sie müssen die Lokalen, die Einheimischen, ihnen den Islam näher bringen. Dieser Fortschritt in Taqwa, die Bindung zu Allah durch Gebete und Gottesbeziehung, das sind Dinge, welche die Menschen der Jamaat selbst weiterbringen werden und auch als Jamaat weiterbringen werden. Diese Dinge werden die Jamaat voranschreiten lassen und jeder wird sich daran beteiligen, welcher versucht, dieses Niveau zu erlangen. In dieser Jalsa Salana sollten Sie sich selbst überprüfen. Jeder Ahmadi sollte sich selbst überprüfen, inwieweit er diesen Ermahnungen gerecht wird und diese versucht zu befolgen, die der verheißene Messias vorgetragen hat. Das sollte jeder Ahmadi tun. Und jene Gebete des verheißenen Messias für sich gewinnen, die der verheißene Messias für uns geleistet hat. Sie sollen beten, sie sollen dankbar sein gegenüber Gott, dass er uns die Möglichkeit gegeben hat, diese Zastana zu besuchen und uns die Möglichkeit gegeben hat, uns zu verbessern und zu reformieren. Sie sollen beten, dass wir nicht zu jenen Menschen gehören, die die Segnungen Allahs nicht in sich aufnehmen können, sondern zu jenen Menschen, die diese Segnungen für sich selbst aufnehmen. Möge Allah uns allen die Kraft geben, dass wir in diesen Tagen, dass wir von diesen Tagen profitieren und die Gebete des verheißenen Messias für uns gewinnen. Nach den Gebeten werde ich ein Janaza-Reit verrichten von Hazrat Yamtur Rashid Begum Sahiba. Sie war die Tochter von Hazrat Muslim und Hazrat Sayyid Abdul Hayy Begum Sahiba und die Frau von Abdul Rahim Sahib Marhum. Am 30. September ist sie in Maryland verstorben, im Alter von 95 Jahren, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie war die Enkelin des verheißenen Messias, die Tochter von Hazrat Muslim und die
die Schwester von Khalifatul Masih Salis und Khalifatul Masih Rabi und meine Khala, meine Tante. Sie war also verwandt von Hazrat Khalifatul Masih Awwal bis zu den Khulafa, bis zur heutigen Zeit. Sie hat eine besondere liebevolle Bindung zu mir. Als Hazrat Rabi mich zum Nazir Allah und Amir machte, war sie nicht nur liebevoll zu mir, sondern auch sehr respektvoll. Und nach dem Khilafat war das eine besondere Bindung, die sie hatte. Sie war eine sehr liebevolle Frau, möge Allah ihre Ränge erhöhen. Ahmadi-Mädchen Nasrat haben auch ganz besonders von ihr profitiert. Das ist in der Geschichte der Ahmadiyya festgehalten im Jahre 1939, als die Majlis Nasrat al-Ahmadiyya gegründet wurde, war sie die Aufseherin, war die Memuna Sufia war die Aufseherin und sie, Hamd Rashid Begum war die Sekretärin dieser Organisation. Und sie hatte auch zu dieser Majlis aufgerufen. Sie sagt, als ich in der Diniyat-Klasse lernte, dachte ich mir, dass es eine Gruppe von Mädchen geben sollte, genauso wie die Lajna Maila und Malik Saif Rahman Sahib, die Frau von ihm, und eine andere Frau, und sie sprach sie an und gründete eine Gruppierung der Mädchen und Huzur gab dieser Majlis den Namen Nasrat al-Ahmadiyya und der zweite Kalif ging dort vorbei und fragte, was das ist. Als diese Gruppierung dort saß, dann sagte sie Muslim radhiyallahu anhu, ich gebe dieser Gruppierung den Namen Nasrat al-Ahmadiyya und diese Majlis wurde so gegründet. Und jeder Mensch sagt über sie, dass sie eine sehr liebevolle, aufrichtige und sehr demütige Frau war. Vor allem während der Jastaslana hat sie ihr ganzes Haus für die Gäste zur Verfügung gestellt. Und ich habe gesehen, dass sie selbst manchmal draußen im Zelt übernachtete und das ganze Haus den Gästen übergab. Sie war sehr gastfreundlich und das war eine ganz besondere Eigenschaft, die sie besaß. Sowohl für Arme als auch für Reiche war sie sehr gastfreundlich. Sie kümmerte sich um arme Menschen. Viele Kinder hat sie großgezogen und diese sagen, sie hat uns wie ihre eigenen Töchter und Söhne behandelt, uns gute Bildung gegeben, gute Kleidung geschenkt und sich um uns gekümmert. Viele weise Mädchen hat sie vermählt. Ich habe selten eine Frau gesehen, die so sich um arme Menschen gekümmert hat. Sie hat diese wie ihre eigenen Kinder behandelt. Möge Allah ihre Ränge erhöhen und ihr Vergebung schenken. Sie hat 3 Töchter und einen Sohn, alle in den USA. Möge Allah den Kindern auch die Kraft geben, den Spuren ihrer Mutter und ihres Vaters zu folgen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.